aber versteht mich falsch ich liebe frauen frauen faszinieren mich sind so offensichtlich das gegenteil von uns männern sind verständnisvoll liebevoll warmherzig und sie furzen nicht ich hab noch nie eine frau furzen gehört er kommen männer ständig der war gut der war gut warte mal warte mal immer feuerzeug entschuldigung was stehst du auch dahinten kommen wir bist du frauen furzen nicht frauen pupsen außerdem rülpsen frauen nicht ja wie männer hey raten wir uns heute gegessen haben und frauen nur so außerdem haben frauen den feineren sinn für mohr wie oft habt ihr irgend so ein depp in der kneipe gesehen der ist einziger über seinen total beschissenen witz lacht absolut pointenfrei hey hey kalle kalle komm her ich hab gestern hans getroffen ich so hans hast du mal ein bier ist doch lustig oder hans hast du mal ein bier der andere nur so ja sehr witzig scheiße komm her zieh mal deswegen liebe ich frauen aber versteht mich ich ich ich